Gfühl, das, was ich gestern getrunken hab. Sind zwei, drei zu viel gsi, ich steh auf und wieder schwach. Alles dreht, ich muss jetzt ernten, was ich gestern hab gesagt. Ich schwanke in die Küche. Die Produktion hier startet auf einer Lichtung. Man sieht an der Töpfelbäume durch unser Regiehäuschen. Da oben sieht man unser Aufnahmehäuschen. Das ist ein Stöckchen. Wir gehen dann schnell rein, ein Psychli machen. Da hinten hat es noch ein paar Kühe, die untergebracht sind. Und hier ist absolute Abgeschiedenheit von jeder Zivilisation. So. Dass die Welt interessiert, machen wir jetzt noch schnell eine Führung durch das Gebäude. Da ist die Bassstation, da nehmen wir die Basstöne auf. Das ist natürlich gerade neben dem Ofen, dass der Bassamp nicht so kalt hat. Wenn wir weitergehen durch das schöne Gemach, sehen wir hier hinten im Ecke ein Manu seine Konga-Burg. Schön aufgebaut, alles fein säuberlich. Auf der rechten Seite davon ist Matto seine Klaviertastatur, bewacht von einem Objektiv. So immer ein bisschen sieht, was er macht. Da ist der Sumi schon am Umschrauben, am Schlagzeug, Mikrofonieren, wie ein Verrückter. Im Eck haben wir auch noch ein kleines technisches Gerät, 2,50 Franken. Im Aldi erhältlich. Nein, nicht das. Das interessiert uns nicht. Ich will die grosse Burg hier voll filmen. Mit den verschiedenen Lämpchen und den verschiedenen Stecker zum Einstecken. Hei, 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 da geht ganz viel Kabel fort. Da raus, das ist das Glasfaserkabel. Das geht über in die Regie. Und die Regie wollen wir jetzt schnell besuchen. Das ist das Regiehäuschen. Da geht's rein. Da wollen wir schnell schauen, ob jemand daheim ist. Wir sind ein bisschen freundlich klopfen und gehen dann da mal rein. Gehen schauen, ob der Pat am Arbeiten ist. Will. Jawohl, er ist am Arbeiten. Schon seit menger Stunde sind wir am Rumknöpfeln, weil es ist ganz ein einfaches Mischpult. Man sieht, es hat fast keine Knöpfe und praktisch keine Lämpchen. Ich muss sagen, wir sind jetzt im Moment gerade ein bisschen hinten drin, von der Marschroute her. Wir haben 3 Lieder angekündigt, 0 gemacht, Differenz 3. Er steht unter die dunkle Straße und hält die Birnenfenster. Ein schöner Fernseher für sich, aus dem Spiegelbild. Leckt zuerst durch Scheiße aus, sagt dazu, was Fenki, das geht doch nachher so, mit so Sounds, so eine richtige geile CD. Oder? Das ist genau das, was wir wollen. So, gut gestartet. Ja, ich finde, es ist schon voll gut, was kommt. Ja. With the red pants, Michael Drum Master. All in the left corner, Nick Bassman, the Killer. Let's ready to rumble! Wenn alle Stimmen quasi, für mich kann seine Stimme aufgebaut werden, ob dann wieder das Gesamtgefühl weg ist plötzlich. Und natürlich muss das Gefühl drin sein. Es braucht eigentlich einen Abend, oder, für das Glück. Ich habe das Gefühl, das wird 3 am Morgen. Also, dann haben wir Glück. Ding, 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 ding. Die Zwischenbilanz 2,5 Tage. Ha, fast ja, schon. Freude. Achtung, die Striche und der Balken. Ging nur graben nützt doch nichts. Du musst so mal chli wachsen. Das beste Geheimnis hat keinen Wert, wenn es niemand weiss und es nicht kannst teilen. Schmerz ist für nichts, kein Weg ist zu weit. Auf jedem Gipfel sieht man schon den Nächsten. Manchmal braucht's eine extra Runde. So sieht der Gitarrist aus nach einem Delay-Flash. Ist wahr. Bist du glücklich? Ja, bin schon zufrieden. Aber weißt du, das muss man schon neu machen. Dann. Schön cool. Ich bin die Kerzenständer, die bei dir im Ecke steht. Ich sehe meistens alles, was bei dir so abgeht. Du hast keine Ahnung, dass ich Augen und Ohren habe. Jetzt hab ich die Schnauze voll. Ja, ich muss weg von da. Der historische Zeitpunkt, wo die alle 16 Songs, egal wie gut sie sind, aber sie sind alle 16 Songs. Mal im Kasten. Ich finde, nach dem ersten Refrain sollte man dann die Rüebli schneiden und anfangen zu Reis tun. Und wenn man nach der Bridge zu Getty noch mit dem Sellerie abstimmt, dann kann man etwa eine Stunde essen. Ja, merci. Schöne, hure geile Woche. Jawohl. Oh, das ist jetzt für alle. Ich werde am Montag im Flügelstall denken, es ist noch gar nicht mal so lange her. Aber die Studiowoche ist vorbei.